Aber ich habe Bedenken, ihn aufzuwecken. Ja, das haben Sie jetzt schon ein paar Mal gesagt. Ein normaler Kroganer ist gefährlich. Der hier wurde von einem Wahnsinnigen erschaffen und vermutlich ausgebildet. Er kann da nicht raus, solange ihn keiner von uns rauslässt. Und falls Okir nicht irgendeine Art Absicherung installiert hat oder eine Fehlfunktion den Tank abschaltet. Ich will hier nicht sofort mit dem Brecheisen ran, aber ich werde eine potenzielle Ressource nicht einfach aufgeben. Es ist Ihre Entscheidung, Commander. Aber seien Sie bloß vorsichtig. Ist notiert. Der Frachtraum ist sicher genug, bis ich entscheide, was mit ihm geschehen soll. Groß, keine Angst, passiert nichts. Ja. Ist es wahr, dass wir im Frachtraum eine Kapsel mit einem Kroganer-Baby haben? Kein Baby. Er ist ein ausgewachsener und kampfbereiter Supersoldat. Seien Sie bitte vorsichtig, falls Sie ihn gebären. Wir wissen nichts über seine Persönlichkeit. Wie auch immer, wie kann ich Ihnen helfen, Commander? Das wäre alles. Ich bin hier, wenn Sie etwas brauchen. Oh, ist keine Angst, der macht nichts, solange der noch eine. Wie werden Sie denn Ihren nächsten Urlaub verbringen? Glauben Sie wirklich, wir kriegen noch mal einen Landgang? Natürlich. Chef. Commander. Gehe ich recht in der Annahme, dass hier oben alles reibungslos läuft? Joker? Ich merke, wenn es zuhört. Ich höre immer zu, Mr. Monroe. Ich weiß. Das wär's im Moment. Bis dann, Commander. Oh Mann. Die zwei, die haben's ja echt. die lieben sich schon irgendwie. Aber die necken sich ja gegenseitig. Mensch und KI. Keine Nachrichten für Sie, Commander. Ja, also mal ein bisschen Unglück im Universum. Ja, ich werde mir mal neue Klamotten mir zulegen. Also das heißt, dass ich mal ins Quartier gehen werde und mal meine Ausrüstung konfigurieren werde. Noch Käufischlinge gekauft, wenn ich in der Zitadelle bin. Werde ich das bestimmt tun. Nur ein Bild von Ihrem Freund, der Geliebte. Ja. Das ist ja cool, Gold und Rot. Boah, das sieht ja cool aus, ja. Das hat was. Ja, und dann sieht man sich wieder bald.